Meinst net, dass mer's a bissel länger mache sollten? Aber geh, schließlich muss mer doch von deine Fieß aa was sehn. Die san doch schee gwachsen. A jeder kann's anschauen. Na, net a jeder. Ja, ja, ich weiß schon. Nur der Sepp, gell? Ja. Du wirst die scheenste Braut sei, die unser Pfarrer in die letzten Jahr zusammengegeben hat. Geh. Mei Maria, so weit wie du mit deim Sepp bist, möcht ich mit meim Toni aa schon sei. Aber du weißt das ja, was ich für ein Gfrick mit ihm hab. Warum hast du denn aa den Widerspenstigsten im ganzen Gäu ausgesucht? Ja, widerspenstig, das is er. Wie a Pferd, das sich net eifangen lässt. Dabei tät ihm mei Dressur bestimmt net schaden. Na. Na ja, ich hoff halt, dass er sich eines Tages doch noch eifangen lässt. So, lass dich mal anschauen. Gut, jetzt kannst du's wieder ausziehen. So. Hast ihn gern, gell? Ja, ich mag ihn. Ach, und dann tut er mir aa wieder leid. Er haust drüben in Rotmoos ganz allein in der alten Hütten. Wie a Fuchs in seim Fuchsbau. Immer wenn er von der Holzarbeit heimkommt, dann is niemand da, der ihm 's Essen herricht und sich um ihn kümmert. Ja, und was tut er? Er geht ins Wirtshaus oder... Oder hat er a andere? Ach was, red mer lieber von dir. Du, in 4 Wochen heiratst. Jesus, ich freu mich schon so auf den Tag. Bei dir wird's eines Tages aa so weit sei, Moni. Du, sag, wie lang kennt ihr jetzt, Maria? Genau 4 Jahr, 8 Monat und 3 Tag. Was? Nachher hat er sich vor mich hingestellt, hat einen Hut in der Hand gehabt und hat zum Stottern angefangen. „Maria“, hat er gesagt, „Maria, jetzt war's an der Zeit. Hättst net Lust, mei Bayerin zu werden?“ Mei Moni, als Frau musst du Geduld haben. Ja, genau. Hey, Basti, sag einmal, wie lang stehst denn du schon da? Ich bin grad erst gekommen. So. Ja, dann geh halt rein, alter Hallodri. Ja, mach ich doch. Der Kramer-Basti is wieder mal da. Mei Moni, jetzt wird's lustig. Und lustig sei, das können mir in unserem verliebten Zustand gut brauchen. Ja, geh weiter, Basti, danke schön. Grüß dich Gott. Grüß dich. Grüß dich. Wo ist denn so auf? Ja, aber das glaubst mir ja was. So, jetzt passt's auf. Grüß Gott, grüß ihn Gott, dieser Gruß ist Gebot im bayerischen Land. Drum grüßt ihn Gott miteinander. Jedes Jahr ein paar Mal kimmt der Bast her ins Tal. Ich kimm weit umeinander im bayerischen Land und die Leit sagen auf mich, der Bast is ein Genie. Für jeden Mann, für jede Frau hat der Bast was dabei. Brauchst ein Gewand, Strümpf und Schuh und was drin steckt dazu. Für jede Bayerin oder ein Bauer, der Basti is auf der Lauer. Auch für den Knecht und die Dirn gibt's net bloß Nadel und Zwirn. Wennst krank bist, wirst gesund, denn der Bast is ein Hund. Für Potenz eine Medizin und für den Kindersegen is was drin. Aber jetzt, was is das? Jetzt fehlt mei Theres. Ein gutes Essen und ein Bett, mehr brauch ich jetzt net. Für mei Theres Speis und Trank sag ich em Herrgott, Gott sei Dank. So, und jetzt kriegst du ein Schnapserl. Ein Schnapserl, wunderbar. So, da geh her. Den hast du jetzt redlich verdient. Ja, einen Schnaps verdient sich der Basti immer redlich. Ja, aber net durch die Fensterguckerei, gell? Oh, das ist ja ein wunderschönes Gewand, gell? Schon, gell? Mein Lieber. Ja, für eine noch schönere Braut. Du kannst schon längst eine haben, Basti. Ja, können schon. Aber mögen tu ich net. Weil dadurch unterscheid ich mich vom Affen. Gib den Schnaps wieder her. Warum? Ja, weil du die Ehemänner als Affen hinstellst. Ah, net alle, Maria, na, na. Dei Sepp werd bestimmt einmal ganz anders. Ja, das möcht ich mir auch ausbitten, gell? Da, trink auf meinen künftigen Ehestand. Mach ich. Also dann auf dein Spezifizielles, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät. Sollst glicklich werden mit'm ältesten Angermaier-Buam. Und Kinder sollst kriegen wie Sand am Meer. Prost. Du, sag, Basti, wo kommst denn her? Ja, weit her. Ich war heut schon in Grießenau. Ja. Okay, Maria, auf einem Fuß steht man schlecht. Manchmal wünschst du, du hättst viere, gell? Ja, manchmal tät ich mir wünschen, ich wär ein Tausendfüßler. Also, vergeht's gut und noch einmal Prost. Prost. Geh weiter, Moni, geh mal in meine Kammer. Und du, Basti, du ruhst dich aus. Die Theres soll dir nachher eine schöne Brotzeit herrichten. Das ist gut. Mich wundert's ja, dass die Theres noch net da ist, wo doch der Basti gekommen ist. Ah, warte mal. Wenn sich die Damen vielleicht gleich mein Geschäft anschauen wollen, für euch hab ich nämlich auch wieder was dabei. Aha. Magst zum Schnaps dazu auch noch was aus deiner Kollektion da loswerden, ha? Nein, rein zur unverbindlichen Ansicht, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät. Schaut's her, kostet net viel und macht a Freud. Da haben wir zum Beispiel ein Parfüm à la Française. Française? Ja, ha? Ja, nix, ne? Ah, pass auf, dann hätt ich noch ein paar schöne Hosentrager. Made in Germania. Wir zeigen mal. Ja, das ist nix da. Schauen wir mal da. Gell? Ah, so. Das braucht's ihr nicht, gell? Aber, Maria, für dich hab ich was dabei. So. Ein Wundertrankerl, sag ich dir. Du, einen Esslöffel voll von dem vor dem Schlafengehen eingenommen, gibt einem Buam 8 Pfund schwer. Pass auf. Und dann haben wir noch eins, von dem da einen Esslöffel voll vor dem Schlafengehen eingenommen, gibt Zwilling. Garantiert. 7 Pfund schwer. Wie du das wünschst. Du wirst meiner sein. Basti, lauter solche wie die und es gibt von der Früh bis auf die Nacht nix wie zu lachen. Also demnach kauft's mir nix ab. Bist ja nur ein wengerl da. Ja. Und wer weiß, vielleicht braucht ja die Theres was. Oh, die Theres, geh, geh. Die Theres braucht einen Mann. Und keinen solchen hab ich nicht. Was hab ich zuerst gehört? In 4 Wochen heiratst du. Ja, bist auch eingeladen, Basti. Ja, da komm ich doch. Freilich. Geh weiter, Moni, reden wir noch wegen der Schürze, gell? Was denn? Bist ja nur eine Zeitl da, Basti. Ja, ja. So. Jetzt pass auf. Nein, Sebastian Scheuchlireiter, reiß dich zusammen, kriegst noch genug davon. Oh. Ha, da schau her. Der Herr Scheuchlreiter hat sich wieder mal zu uns verlaufen. Ja, grüß dich Gott, Theresia Gundelfinger. Weißt du, ich bin gerade, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, geschäftlich unterwegs, nicht wahr? Und da hab ich mir gedacht, sagst du mal allseits recht schönen guten Tag. Brich dir bloß keine Verzierung ab. Hä? In meine Augen bist du nie ein feiner Herr, Na ja, sondern höchstens ein nichtsnutziges Mannsbuib, Ach so. was sich nicht schämt, den lieben Gott den Tag wegzustehlen und Leut auszuschmieren. Also jetzt hörst aber auf, Theres, gell? So wie du mich du hinstellst, ist es auch wieder nicht. Ich mein, ich geb ja zu, dass ich manchmal die Leut ein wenig ausschmier, gell? Ja. Aber unserm Herrgott hab ich noch nie was gestohlen. Nein. Ja, mei, Theres, weißt schon, der Mensch ist nur kurze Zeit auf der Welt, nicht? Und die Zeit muss er ausnützen. Heiraten hättst sollen. Nein, das tät mir nicht gut. Weißt, da hätte ich jeden Tag einen Regentag. Regen bringt Segen. Ja, und zu viel Regen bringt Ärger und Kummer. Ich werd dir schon sagen, was du bist. Ja, komm, komm, tu nicht schimpfen, Theres. Frag mich lieber, ob ich schon ein Nachtquartier hab. Ja, und ob ich nicht einen Hunger hab. Schau, Basti, alles kannst haben, ja, ja, wennst endlich von der Straß wegkommst. Ein schönes Bett, eine warme Stube, was Gutes zum Essen und ein Weiberl, das mich wie einen Hofhund an Ketten legen tät, gell? Du, schaden tät's dir gewiss nicht. Ja, und immer schön wau-wau machen. Und aufpassen, dass am Weiberl nichts passiert, gell? Und fleißig arbeiten. Um Gottes Willen. Einen Pfennig auf den anderen legen, jeden Sonntag in Kirchen gehen. Ja, das Wirtshaus meiden. Und das Weiberl nie ärgern. Und ein Leben lang treu bleiben. Schrecklich. Da dät ja ich eigeh wie en Fuchs in en Steckerl im finstern Keller. Du, das, ach, bei dir is ja Hopfen und Malz verloren. Ja. Ja, dann bleib halt auf der Straße, du. Ja. Du Dagdieb, du. Na. Du Schuhbandeldepp. Also, Theresia Gundelfinger, keine Beleidigungen, gell? Wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, das verbitt ich mir. Bitte, ich muss ja net da bleiben. Ich krieg überall ein Nachtquartier und was zum Essen. Der Sebastian Scheuchlereiter ist überall willkommen. Merk dir das. Basti! Was denn? Ekelhafter Kerl. Jetzt bleib halt. Du hast mich beleidigt, ich gehe, hör her. Jetzt mach halt kein Blödsinn, ich hab's doch net so gemeint. Basti, ich will doch nur dei Bestes. Ja, das sagst jetzt. Aber zuerst hast du mich einen Schuhbandeldeppen geheißen, gell? Und das kränkt mich, also. Ich nimm den Deppen zurück. Bleibt aber nur Schuhbandel. Und ich bin kein Schuhbandel. Hey, jetzt stell dich halt net gar so an. Ja. Also gut. Meinetwegen nimm ich Schuhbandel auch noch zurück. Basti, du kriegst ein Nachtquartier. Und was ganz was Gutes zum Essen. Ja? Ja. Dann bleib ich. Also, Theres, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, ich danke dir für deine Einladung, gell? Ja, bitte. Und jetzt kannst du mir einen Schnaps bringen. Ja, nein, halt net von da. Den guten aus dem Schrank. Ja. Hast du schon was getrunken heut? Eigentlich keinen Tropfen. Dann ist gut. Dann kriegst du einen. Vielleicht auch zwei? Meinetwegen, Basti. Heut bin ich net so. Ja. Heut kannst alles von mir kriegen. Das Nachtquartier gelangt mir und 's Essen. Und der Schnaps da. Also auf dein Wohl, Theres. Prost, Basti. Lass dir nur schmecken. Ah, der läuft nunter wie Öl. Ja, Theres, als ich in dieses Haus hereingekommen bin, da hab ja ich festgestellt, hier handelt sich's um ein Hochzeitshaus. Ja, in 4 Wochen werd geheiratet. Basti! Was ist denn? Doch net mir zwei. Den Sepp und die Maria hab ich gemeint, net? Ach so, des meinst. Ja, des stimmt. In 4 Wochen heiraten s'. Ja, der Sepp is ein ordentlicher Bursch. Maria kann schon froh sein, dass s' ihn kriegt. Ja. Ja, du, und wie is nachher das? Bleiben Sie da oder ziehen Sie in den Angermaierhof nüber? Ich hab gehört, dass er lieber auf dem Angermaierhof bleiben tät. Aber die Maria meint, dass den einmal der Christian, sein jüngerer Bruder, übernehmen kann. Ach so. Na ja, wenn die Alten übergeben. Ja. Aber das is ja noch lang hin. Also zwei Höf. Da siehst du's einmal wieder, Theres. Der eine hat gar nix, net? Und der andere hat's gleich doppelt. Ja, du, und wie is jetzt das, meinst, dass die Maria umsiedelt? Ich glaub, sie siedelt um. Das war gar net dumm. Und der Hof werd dann verkauft, oder? Na, na, das glaub ich net. Hm? Es werden doch einmal Kinder kommen. Ja, und die müssen, wenn sie aus dem Nest schlupfen, auch was kriegen. Aber uns zwei geht das gar nix an. Ich bin da nur die Haushälterin und tu meine gewohnte Pflicht und nix anderes. Ich wer schon sehen, wer da Herr wird am Hof. Vielleicht erleb ich's noch. Ja, recht hast, Theres. Glauben muss der Mensch, dadurch unterscheidet er sich vom Affen. Und ich glaub an dich. Ja. Ja. Und drum glaub ich auch, dass du mir jetzt noch einen Schnaps einschenkst. Und dann gibt's mir noch was Schönes zum Essen. Und der Sebastian Scheuchlereiter ist mit seinem Tagewerk vollauf zufrieden. Ja. Prost. Prost. Herein. Grüß euch, gut beieinander. Ja. Grüß dich, Toni. Du bist es. Suchst deinen Freund, den Sepp? Der is net da. Net da? Wo is er denn? Beim Totenkirchel droben. Mit dem Christian beim Holzschlagen. Kommt er heut noch zur Maria? Kann schon sein. Kommt ja, wie sich's für einen anständigen Bräutigam auch gehört, fast jeden Abend zu seiner Braut. Jetzt komm, Basti, jetzt kriegst was zum Essen in der Küche. Ja. Richt mir's her, Theres, ich komm gleich nach. Ich hab mit dem Toni noch was zum Dischkrieren, weißt. Wüsst wirklich net, was man mit dem da zum Dischkrieren hätt. Höchstens über Lumperei. Jetzt schleich dich, du Küchenbolzen. Küchenbolzen? Das will ich aber gehört haben, gell? Verschwind! Mir scheint, die Theres hat was gegen di, ha? Das zwickt mich net. Wahrscheinlich hat's was dagegen, dass ich mit dem Sepp befreundet bin. Und da kann sie's net leiden, weil ich ihr meistens die Meinung sag. Holzklotz, hat's neulich zu mir gesagt. Womit sie, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, gar net einmal so Unrecht hat. Also, Basti, was möchtest mit mir reden? Wart einmal, wart einmal. Geht schon. Du, Toni, pass auf. Hest net einmal wieder ein Hirschbradal für mich? Du, ich hätt jetzt solch einen Glusten auf ein Hirschbradal. Halt dei Mei! Es kannt aa ein Stickl Gamsfleisch sei, wenn's halt net zu zach is. Du sollst dei Mei halten, hab ich gesagt. Du, ich tät das Bradal diesmal mit einem neuen Hemmerl zahlen. Ich mein, brauchen kannst du schon lang eins. Himmel, Herrschaftszeiten, jetzt halt dei Mei, sonst hau ich da eine drauf, dann wird der Appetit aufs Bradal schon vergehen. Also, du bist wirklich ein grober Holzklotz. Ein saugrober sogar. Es geht nix im Augenblick. Hä? Die Jäger sind am Berg. Es ist Schusszeit für die Gamsen. Na, dann versteh ich's schon, ja. Ja, aber Toni, wennst wieder einmal naufgehst ins Revier, gell, und wenn's Bix geknallt hat, denkst du an mich wegen dem Bradal. Ich vergiss das schon net. Jetzt fahr an den Tabak her. Ja, kriegst du. Da, schau her. Als Anzahlung aufs Bradal, gell? Und jetzt geh ich zur Theres, weil mir kracht der Magen vor lauter Hunger. Ah, du, Toni, die Moni ist doch ein blitzsauberes Madel, hä? Also, mich tat's freuen, wenn's bald unter die Haube kammt, hä? Jetzt verschwind, du alter Kuppler, du. Ja gut, bin schon dahin. Pfiat di. Herrschaftszeiten nochmal, ey. Hoffentlich lasst es heit bleiben. Also, es bleibt nachher bei der Länge, gell? Ja. Machst es in der Hüften ein bissel enger, nachher passt's. Grüß euch. Grüß dich. Ja, Toni. Ich hab mir gedacht, der Sepp war vielleicht da. Na, der ist heit in der Früh mit dem Christian zum Totenkirchel nauf. Ja, ja, ich weiß. Ja, Theres hat mir schon gesagt, ja. Wolltst was vom Sepp? Ja, weißt, das Forstamt von Rotmoos hat ein billiges Papierholz ausgeschrieben und da haben wir gedacht, der Sepp kann vielleicht vor der Hochzeit noch ein gutes Geschäft machen. Findest ihn heit Abend bei mir da. Na, kannst du's ihm sagen. Ja. Moni, machst das Kleidel fertig, gell? Ja, Maria. In 3 Tag bring ich das, gell? Gut. Und ich werd jetzt einmal nachschauen, dass der Basti nicht verhungert. Hoho, sauber. Nobel, nobel, sag ich. Ja. Kommst du auch zur Hochzeit? Das ist doch klar, der Sepp ist mein bester Freund. Da ist doch logisch, dass ich dabei sein muss, wenn er heiratet. Wirst dich dann schon ein wenig ordentlicher herrichten, oder? Wie meinst denn das? Toni, du schaust wieder aus wie ein Räuberhauptmann. Das Hemd, das tragst du wahrscheinlich schon wochenlang. Und das Rasiermesser hast du auch verlegt, gell? Was geht denn das dich an? Das geht mich schon was an. Ich will nicht haben, dass du in deinem Fuchsbau verluderst und verkommst. Da dein Hemd. Also, dass dich du nicht schamst, Toni. Du tust doch grad so, als hättst noch eins. Eins hab ich noch, ein sauberes, ja. Aber das muss ich aufheben für den Sepp seine Hochzeit. Ja, die anderen zwei, die hat mir die Kuh von der Leine gefressen. Also, du bist wirklich ein armer Teufel. Du tust mir leid. Ja. Du, sag einmal, Toni. Das mit dem Papierholz, das war doch gelogen. Maria hat's dir geglaubt. Ich nicht. Ich weiß genau, warum du dahergekommen bist. Tja, du weißt es. Na, sag's halt. Den Sepp wollst du wieder zu einer Lumperei überreden. Zum Wildern willst du wieder mit ihm gehen. Juckt's dich wieder? Musst wieder nauf auf den Berg und ich kenn das doch auch. Sei statt, wenn uns jemand hört. Toni, hör mir gut zu. Du wirst den Sepp in Ruhe lassen. Du darfst ihn nimmer zum Wildern überreden. Kein Mensch tut das. Er geht selber. Ja, die heimliche Jägerei, die liegt ihm so im Blut wie mir. Drum sind wir auch gute Freunde geworden. Dann red's ihm aus, Toni. Der Sepp, der heiratet in 4 Wochen, sieht halt eines Tages todunglücklich werden. So was darf er der Maria nicht antun. Hast du der Maria was gesagt? Kein Wort, ich schwör's. Maria weiß nicht, was der Sepp für einer ist. Weil wenn sie's wüsst, dann wüsst sie's nur von dir. Monika, ich rat das nicht. Ich sag nix, Toni. Ich halt mein Versprechen, das ich dir damals gegeben hab. Du weißt das doch noch. Weißt das noch? Ja, freilich weiß ich's noch. Ja. Dann denk auch dran, wie du vor 2 Jahren beieinander warst. Todkrank. Und im Fieber hast mir damals alles verraten, was du an Lumpereien auf dem Kerbholz hast. Ich hab dich gesund gepflegt damals. Ich hab mich nicht drum gekümmert, dass die Leut über mich geredet haben. Ich hab's niemandem gesagt, dass dir du die Jägerkugel allein aus dem Fuß rausgeschnitten hast und dran beinahe kaputt gegangen wärst. Ich hab dich gebitt, dass du das Wildern sein lässt. Und du? Du hast es mir hoch und heilig versprochen, ein anderer Mensch zu werden. Weißt das noch, Toni? Weißt das noch oder hast du es schon vergessen? Nix hab ich vergessen. Aber ich lass mich von dir nicht rumkommandieren. Was? Rumkommandieren nennst das? Nur weil ich in Sorg um dich bin und dir dei unselige Leidenschaft ausreden will. Ich war doch schon lang nimmer, weißt schon wo. Ja, ich bin ja nur gekommen, um em Sepp zu warnen, dass er's Pirschen sei lassen soll. Die Jäger sind am Berg und schießen Gamsen ab. Heut in der Früh ist der junge Wengenroth mit zwei Herreschi aufs Kogeljoch naufgestiegen. Grad da nauf wollt der Sepp heut auch und einen schweren Gamsbock schießen. Jesus Maria. Ja. Hoffentlich geht er erst auf die Nacht nauf. Drum bin ich gekommen. Wollt halt schauen, ob der Sepp noch da ist. So, deshalb. Na, tun ich dann nix für ungut, dass ich vorhin so grob zu dir war. Du weißt es doch, was mei größte Sorg ist, Toni. Ja, freilich weiß ich's. Aber du kümmerst dich in der letzten Zeit überhaupt ein bissel zu viel um mich. Ich taug zum Heiraten genauso wenig wie der Kramerbasti. Ich pack's jetzt wieder. Sagst der Maria einen schönen Gruß, ich komm auf die Nacht, wenn der Sepp wieder da ist. Toni, wart! Wir haben den gleichen Weg. Grüß Gott miteinander. Ah, servus, Christian. Grüß dich Gott, Christian. Bist du allein? Moni, ja, geh schon mal voraus, ich komm gleich nach. Ja, ich soll der Maria vom Sepp was ausrichten. Was denn? Geh zu und wart draußen auf mich. Ja, komm. Wo ist denn die Maria? In der Küche bei den anderen. Der Basti ist auch da. Ist er umblieben? Ja, mitten unter der Arbeit hat's ihn wieder packt, weil so ein saublöder Rehbock über die Lichtung gesprungen ist. Ja, da war's natürlich ganz aus. Ich hab em Sepp zugeredet wie einer kranken Kuh, aber es war nicht mit ihm zu reden. Jetzt soll ich der Maria ausrichten, dass er heut nicht kommen kann. Ich weiß noch gar nicht, was ich ihr sagen soll. Wo ist er denn hin? Na ja, zum Kogeljoch ist er nauf. Ja, ein schwerer Gamsbock soll drum stehen. Scheißdreck, verdammter. Ah, gifft's di, weil's nicht dabei sein kannst, hä? Red nicht so blöd daher. Ich wollt den Sepp warnen, dass er's Pirschen sein lassen soll. Die Jäger sind am Berg. Was? Ja, heut in der Früh ist der junge Wengenroth mit zwei Herreschi aufs Kogeljoch naufgestiegen. Grad der, der schärfste Hund vom ganzen Gäu. Ja, bist sicher? Ja, wenn ich das sag. Ich hab's doch gesehen, wie se losmarschiert sind. Vorn dran der Wengenroth. Der depperte Hund, der depperte. Ein Frischling von der Forstschule. Und grad der hat nauf müssen. Grad der. Ich hab's am Sepp ausreden wollen, aber du kennst ja meinen Bruder. Das Wildern ist sei höchste Freud. Dafür lässt er alles andere sausen. Hoffentlich passt er auf, mein Lieber. Ja, hoffentlich. Ja, du weißt das ja, wie's ist. Wenn's ihr zwei einen Gamsbock seht, dann ist euer Verstand beim Teufel. Toni, ich bin in großer Sorg. Und wie soll ich's der Maria beibringen, dass er heut nicht kommt? Na, ich sag's halt, er hat irgendwo hin müssen, vielleicht Gemeinderatssitzung oder so. Ja, ja, Gemeinderatssitzung. Ja, willst du sagen, wo er hin ist? Ach, Schmarrn, das glaubt doch Feierabend da. Ah, na also. Nein, ich werd ihr halt sagen, dass er, ja, dass er noch mal in die Au hat müssen zum Graninger, wegen einer Holzsach. Ah, das ist nicht schlecht, das magst, ja. Also, Christian, sagst dem Sepp einen schönen Gruß, ich darf mich bei ihm wieder melden. Und sagst, ich schau wieder vorbei. Pfiat di. Pfiat di. Jetzt bist du aber stadtisch, Schweini, du, gell? Solche Witze will ich nimmer hören. Also, der ist gut, den muss ich mir jetzt merken. Jesus, Christian, hast du mich erschreckt. Grüß dich, Maria. Grüß dich. Schon Feierabend? Ja. Und der Sepp? Der Sepp, ja, der Sepp, der kann heut nicht kommen. Er lässt ausrichten, dass er noch mal in die Au muss zum Graninger. So, zum Graninger. Ist das so was Wichtiges? Er hat's gesagt und dann werd's auch wohl stimmen. Da freut man sich einen ganzen Tag. Ah was, er wird schon wissen, warum er nicht kommt. Hast ihn ja dann ein ganz Leben lang, Maria. Und ein Leben, das ist wirklich lang. Ich weiß, Christian. Und ich freu mich schon drauf. Auf das lange Leben mit deinem Bruder. Maria, ich wünsch euch von Herzen alles Glück. Der Tag, an dem ihr zwei heiratet, das wird auch für mich ein großer Tag. Pfiat di, Christian. Grüß mir meinen Sepp und er soll bald kommen. Jawohl, ich werd's ihm ausrichten. Maria? Ja? Noch was zu dir im Vertrauen. Der Sepp, der hat ein paar Schwächen. Ja, auf die wirst du entweder mal Rücksicht nehmen müssen oder du musst sie ihm abgewohnen. Was für Schwächen, Christian? Ja, eigentlich bloß eine. Vielleicht merkst du das ja bald. Vielleicht sagt er das ja bald selber. In jedem Fall musst du mit ihm viel Geduld haben. Hast mich verstanden, Maria? Net ganz. Na ja, is ja weiters net schlimm. Also dann, pfiat di nachher, zukünftige Schwägerin. Pfiat di, künftiger Schwager. Na, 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 na. Du lieber Himmel, Vater. Ich bin noch ganz durcheinander. Es is nicht zum Begreifen. Da geht so ein Jager einfach her und erschießt einen jungen Menschen. Wo hinten noch dazu mit vier Schuss. Ja, hat denn der Wengenroth Franz den Verstand verloren? Hat er denn ganz vergessen, dass er einen Menschen vor sich hat? So ein Begräbnis war noch nie da. Alles war schwarz vor lauter Leut. Acht Trachtenvereine waren am Friedhof aufmarschiert. Und drei Blaskapellen haben gespielt. Vom Grab war kaum was zum Sehen vor lauter Blumen und Grins. Und wie dann die Holzknechts Waldschützenlied gesungen haben, da is kein Aug net trocken geblieben. Der arme Sepp. So schwer hat er büßen müssen. Und für was? Für so einen lausigen Gamsbock. Ja, is denn ein Steckel Wald schon mehr wert als wie ein Menschenleben? Der Wengenroth Franz wird das nie verantworten können. Sein ganz Leben net. Wirst sehen, Theres. Dem Wengenroth, dem passiert nix. Den schützen die sogenannten Vorschriften. Wo is er denn, der sauberne Herr Jager, ha? Fort. Verschwunden. Davongelaufen is er. In der amtlichen Sprach, da sagt man natürlich anders. Dienstlich versetzt, heißt man's da. Ja, ja. Es kommt vielleicht noch so weit, dass der Kerl noch eine Belobigung kriegt für sei Untat. In solchen Ämtern, da haut kein Krähe der andern Aug aus. Da halten die alle zusammen und decken einander ab. Ja, dann is also der Sepp in die Augen von die Jager ein Verbrecher. Ein Lump, der nix Besseres verdient hat. Net mehr wert als wie eine Kugel? Eine, Theres. Viere. Viere hintereinander. Da hat der Jager schon öfters draufhalten müssen, bis er umgefallen is. Maria. Soll ich dir einen Kaffee machen, Maria? Ist im Stall alles in Ordnung? Ich geh glei nachschauen, Maria. Brauchst dich um nix kümmern. Ruh dich nur aus. Bleib du da und munter's a bissel auf. Was bin ich da für das Brautkleid schuldig? Aber Maria, was redst denn da? Ich bin doch dei Freundin. Da ist doch klar, dass man so was umsonst macht. Hast viel Arbeit gehabt mit dem Kleidl. Und Arbeit muss zahlt werden. Maria, ich bitt dich, wach auf aus dem Leid. Find dich wieder zurecht und versuch, das Unglück zu vergessen. Vergessen? Da drum! Ich kann's nicht vergessen. Ich kann's einfach nicht. Du wirst, Maria. Über alles im Leben wächst einmal das Gras. Was geschehen ist, das hat unser Herrgott so wollen. Der Herrgott? Der Herrgott hat das nicht wollen! Du sollst nicht töten, hat er uns Menschen geboten. Und wer das Gebot übertritt, der ist und bleibt ein Mörder. Ja, ein Mörder! Mag er sich hinter seine Paragraphen verstecken, mag er in die Dienstvorschriften schützen, er ist und bleibt ein Mörder. Ja, schon, Maria. Du hast recht. Aber der Sepp, der hat auch was Unrechts da, Maria. Was hat der? Was Unrechts? Am Berg war er. Wildern sagt man jetzt, wenn ein Bauer in seinen Wald geht und das Wild schießt. Man stiehlt staatliches Eigentum, heißt's dann. Die Gams, der Hirsch, der Rehbock, der Has, die werden höher gestellt wie ein Menschenleben. Ein Stückel Viech zum Schießen, das reicht aus, um einen Menschen umzubringen. Mein Sepp, der war viel weniger wert wie ein räudiger Gamsbock, ein Hirsch oder Rehbock. Und deswegen hat ihn der Jäger zusammengeschossen, einfach niedergeknallt. Wie ein Hund. Maria, reg dich nicht auf. Ich bitt dich, verrenn dich nicht in solche Gedanken. Wir begreifen's ja alle nicht. Aber es ist geschehen, Maria. Wir wecken den Sepp nimmer auf, wenn wir über Schuld oder Unschuld streiten. Hast recht, Moni. Davon wird der Sepp nimmer lebendig. Er hat's überstanden. Mein Sepp. So, Maria. Und jetzt werd ich dir was sagen. Ich bin genauso traurig drum wie du. Und weißt warum? Weil der Toni dasselbe treibt, was der Sepp trieben hat. Der Brucker Toni. Genau der. Ein ganz ein Schlimmer ist das, das kann ich dir verraten. Einer, der's überhaupt nicht sein lassen kann. Hopfen und Malz ist an dem verloren. Maria, ich hab's dir oft sagen wollen, dass er derjenige ist, der den Sepp immer zum Wildern überredt hat. Aber recht viel Überreden hat's auch beim Sepp nicht gebracht, wenn der Toni bei ihm angeklopft hat. Mit dem Toni? Ja. Die zwei sind die Schlimmsten in der Gegend. Einen richtigen Sport haben's draus gemacht. Du glaubst das nicht, Maria, was ich mit dem Toni schon alles erlebt hab. Du, sag's um Gottes Willen nicht weiter. Der Toni, wenn er erfahrt, dass ich ihn bei dir verraten hab, dann hab ich nix zum Lachen. Aber na. Ich muss jetzt wieder gehen. Es wird Zeit. Geh nur. Und ich dank dir nochmal für deinen Beistand, Moni. Ich schau wieder rein bei dir, gell? Vielleicht schon am Abend. Und Maria, denk nicht so viel an das Unglück. Such dir eine schwere Arbeit. Das ist das beste Mittel, um drüber wegzukommen. Maria, ich mach dir jetzt einen Kaffee. Magst du in der Stumm oder in der Küch drinke? In der Küch. Ich zieh mich noch um. Ja. Moni, is die schon heim? Theres? Ah, du bist es, Basti. Is d' Maria schon daheim? Ja, d' Maria is schon da. Komm doch einer. Ja, ich komm schon. Mein Lieber, ich kann dir sagen, so eine schöne und traurige Leich hab ich noch nie erlebt. Mir wackeln jetzt die Knie noch vor Erschütterung. Du riechst ja nach Bier, Basti. Ja, das muss ja so sein, Theres. Wenn ich ein Bier trink, kann ich nicht nach Petroleum riechen, oder? Kommst du also aus dem Wirtshaus? Fei grad. Ja, ich mein, ich wär noch länger hocken geblieben. Aber dann ist mir eingefallen, dass ihr zwei Weiberleut jetzt ganz allein daheim seid, nicht? Und wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, ich hab's für meine Pflicht und Schuldigkeit gehalten, euch durch meine unwichtige Persönlichkeit ein bissel aufzumuntern. Mei Basti, das war eine gute Idee. Ja. Was macht sie denn? Sie zieht sich um. Ach so. Sie ist vollkommen durcheinander. Tja, mei, wir sind schon alle durcheinander. Du, beim Gierkelbrei hockst drinnen und schimpfst, dass die Wänd wackeln. Am meisten der Brucker Toni. Mit die Fäust hat er in den Tisch reingehaut und geschrien: „Das war Mord!“ Psst! Das dürfen wir uns nicht gefallen lassen. Der Wengenroth muss bestraft werden, hat er gesagt. Ja, und was sagen die Leut? Tja, mei, ein paar sind dabei, die meinen, der Wengenroth war im Recht gewesen. Was? Ja, formal im Recht, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät. Tja, aber der Sepp hat gewildert, Theres, das steht einmal fest. Er hat gewusst, dass das verboten ist, und ist trotzdem nauf. Ja, und wie ihn der Wengenroth aufgefordert hat, er soll stehen bleiben, ist der Sepp wahnsinnig erschrocken. Hat sein Gewehr hochgerissen und auf den Wengenroth geschossen. Jesus Maria! Ja, dann hat er sein Gewehr weggeschmissen und ist davon, den Berg nauf. So hat's der junge Wengenroth wenigstens protokollarisch ausgesagt. Ja, um Gottes willen, warum hat er denn dann dem Sepp nachgeschossen? Ja, er wollt ihn bloß im Fuß treffen, hat er gesagt. Dreimal, dreimal soll er ihn noch aufgefordert haben, den Sepp, er soll stehen bleiben. Aber der Sepp in seiner Angst hat überhaupt nichts gehört und ist weiter. Ja, da ist dem Wengenroth natürlich das Blut in den Kopf gestiegen und er hat bloß noch rot gesehen. Dreimal hat er das Bichsel noch krachen lassen. Ja, und beim vierten Schuss ist der Sepp dann auf der Streck geblieben. Weidwund geschossen. Erledigt für alle Zeiten. Ich bitte, Basti, hör auf davon. Ja. Hast recht, Theres. Ist auch nichts für ein Frauenzimmer. Mei, mei, bin ich froh, dass du da bist. Basti, bleibst du ein paar Tage bei mir? Bei dir? Theres, das schickt sich nicht, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät. Ja, dann bleibst halt bei uns. Bei uns schwache Frauen. Ja, weißt, ich muss noch mal zum Gierkelbrei hinüber. Da gibt's ein Freibier, weißt, da darf ich nicht fehlen. Du, wir haben noch ein ganz Tragel Bier im Keller. Da kannst trinken, so viel du magst. Ja. Wennst nur da bleibst, Basti. Weißt, das Haus ist so unheimlich still. Also gut, dann bleib ich halt. Ja, Basti. Hol mir das Bier aus dem Keller und richt mir was zum Essen. Alles kriegst, Basti. Ja. Alles, was du magst. Ja, geh weiter, Basti. Ja, komm. Ja, ja, ich komm schon. Ja. Basti. Mei, oh mei, oh mei, war noch grad im Wirtshaus geblieben. Depp. Bist schon wieder bei der Arbeit, Maria? Ja, Christian. Es geht alles weiter, wie es weitergehen muss. Maria, es hat uns alle schwer getroffen. Die Mutter ist zusammengebrochen und der Vater redet seit Tagen nichts mehr. Der Sepp sein Tod hat ein großes Loch in unsere Familie gerissen. In mein Leben auch, Christian. Ich weiß, Maria. Jeder bedauert dich und ich dich am meisten. I bin weggange aus em Wirtshaus. Die Leit, die reden mer zu viel. Reden immer nur um das Gleiche rum. Damit machen se en Sepp aa nimmer lebendig. Und das Unglück, das werd aa net kleiner. Aber die Gemeinheit, Christian, die Gemeinheit wächst mit jedem Wort und schreit zum Himmel. Ja. Ja, es war a Gemeinheit. In unsere Augen. Die anderen, die schauen's anders an. Da heißt's, der Jager hat das Recht dazu gehabt. Und du? Was sagst du dazu? Ich hab lang drüber nachdenkt, Maria. Das Recht, das hat der Staat. Das Gericht, die Jager. Da lasst sich net dran rütteln. Du gibst dem Jagersburm recht? Na, na, net einmal als Mensch, aber als Jager. Als Jager muss ich ihm recht geben. Christian! Ja, versteht's ihr denn immer noch net? Seht's ihr die Wahrheit wirklich noch net? Der Wengenroth is im Recht gewesen. Er hat's angewendt. Hart und unerbittlich, wie's Recht von jeher is. Das letzte Mittel hat er angewendt, um das zu schützen, was er schützen soll. Der Sepp, mein Bruder, is im Unrecht gewesen. Er hat was Verbotenes da. Er hat gegen das Gesetz verstoßen. Steht denn hinter einem räudigen Gamsbock das Gesetz? Und der Mensch, der den Gamsbock schießt, niedriger als das Viech? Ach, du redst wie alle, wie alle, die net nachdenken wollen. Natürlich is der Mensch 100-mal, 1000-mal mehr wert als wie a Gams oder a Hirsch. Maria, wir leben nur deswegen in Frieden nebeneinander, weil uns die Gesetze schützen. So hab ich auch vorhin im Wirtshaus geredet, aber die haben mich nicht verstanden. Die haben mich alle niedergeschrien. Weil du für den Wengenroth geredt hast. Na, Maria. Ja, es stimmt. Der Wengenroth, der hat das Gesetz zu hart angewendt. Viel zu hart, aber er hat doch nicht klar erkannt, was er tut. Hast du das die Leut im Wirtshaus so auseinandergesetzt? Ja, aber die haben mich nicht verstanden. Die sind über mich hergefallen. Der Toni am lautesten. Wenn ich nicht gegangen wär, dann hätt's eine Schlägerei gegeben. Jawohl, derschlagen hätten se di. Mit Bierkrügel hätten se di derschlagen, wennst net abgezogen warst, du Prediger für den Jager. Du bist schuld, dass mein Bruder auf eine solche Weise ums Leben gekommen ist, du Brucker Toni! Oha, oha. Kommst mir jetzt von derer Seiten, ha? Wer hat den Sepp zu die Lumperei angehalten? Wer? Das gehört nicht daher, Christian. Wohin sonst, Maria? Das war der Anfang vom End. Nimmst du viel raus, Angermeier? Ich weiß warum. Maria, mit dem ist der Sepp losgezogen. Der hat ihn nachts aus dem Bett rausgeholt. Der treibt's von alle am schlimmsten. Du bist schlauer als alle anderen und deswegen erwischen se dich nicht, meinst? Aber eines Tages bist dran. Wie jeder, der's nicht lassen kann. Du, sag einmal, möchtst mich vielleicht bei die Jager verpfeifen, ha? Du fangst dich schon selber. Hiert dich von mir, Birscherl, du! Maria, hiert dich von dem da! Schluss jetzt! Vergesst nicht, wo ihr seid. Von so einem Jagerfreundel mag ich mir meine Bratzen gar nicht dreckig machen. Wir reden später weiter, wennst wieder nüchtern bist. Da müsst das ja so ein Depp sein wie du, der nach zwei Maß Bier anfängt, mit die Jager zum Sympathisieren. Geh jetzt, Christian. Was ist denn da los? Gibt's noch ein Freibier beim Kirgel? Ja, gibt's noch. Wir reden uns ein anderes Mal aus. Ist mir nur recht, Christian Angermeier. Steht dir jederzeit zur Verfügung. Was ist denn passiert? Warum habt's denn so rumgeschrien? Das kümmert euch nix. Geh in den Stall, Theres. Melkt's euch das. Ich komm gleich nach. Was hast denn gehabt mit dem Christian? Ja, geh zu, lauf ihm halt nach. Musst dich aber schicken, dass du das Jagerfreundel noch erwischt. Oder du musst zur Theres in den Stall und der helfen. Ist das, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, ein Befehl? Wennst magst, ja. Dann zu Befehl. Bin schon dahin. War sein Tod verdient, Toni, oder nicht? Ich weiß auf einmal nimmer. Mord war's. Hinterlistiger, hundsgemeiner Mord war's. Und was steht auf Mord? Du weißt es selber. Warum verteidigt der Christian einen Mörder von seinem Bruder? Weißt du das wirklich nicht? Wer ist jetzt Erbe am Angermaierhof? Na, deshalb. Ja, deshalb. Maria, du brauchst jetzt einen Freund und der bin ich. Am Sepp sei Blut schreit zum Himmel. Es verlangt Vergeltung. Du verstehst mich? Ein Wort von dir und der Jager büßt, wie sich's gehört. Ich muss noch überlegen. Überleg's. Überleg's gut, Maria. Ich bin so allein jetzt, Toni. Das lässt sich ändern. Wenn's willst, bin ich ab morgen dein Knecht. Einverstanden? Maria, wenn's mich ein Stückel begleitst, dann sag ich dir, was ich mir für den Jager ausdenkt hab. Komm. So, das hätt mer. Ist Heidi da? Ja, ein Stierlitz. Aha. Was für ein Metzger? Ich hab der Maria gesagt, dass sie's aufziehen soll. Ach, hast du ihr das gesagt? Und was hat sie gesagt? Sie hat gesagt, sie werd's aufziehen, weil ich ihr gesagt hab, dass sie's aufziehen soll. Und dir sag ich jetzt, du bringst mir ein heiß Wasser. In der Küche is eins. Hör einmal, mir kommt vor, als hättst du was dagegen, weil ich der Maria da in der Wirtschaft helf. Hast du das auch schon gespannt? Ich bin ja nicht blöd. Das nicht. Aber falsch bist. Ein ganz ein falscher 50er bist, dass ich's auch nur sag. Du, mit dir möcht ich nix zum tun haben. Du, jetzt schleich dich, weil sonst kann's passieren, dass du eine fangst. Das tät dir gleich schauen. Eine Frau schlagen. Bloß weil du die Wahrheit nicht vertragen kannst. Hast mir ja noch gar keine gesagt. Also komm, Theres, fang an. Mach aber dein Maul ganz weit auf. Gut. Wenn's du willst. Monika hast sitzen lassen, du Bazi, du. Und es ist eine ganz eine große Gemeinheit von dir. Weil so ein Madel kriegst du kein zweites Mal nimmer. Und verdienst das auch nicht. Du nicht. Da täuscht sich die Frau Theresia Gundelfinger aber gewaltig. Ich hab der Monika weder Hoffnungen noch Heiratsversprechungen gemacht. Ah, da schau her. Redst dich jetzt auf solch eine Weise raus, du, du Lump! Ich durchschau die, Brucker. Ich schau durch die wie durch Glas und sieh alles. Geh weiter. Lass dich einglasen. Ja, der Sepp ist tot. Kannst also auf sein Platz aufrücken. Bist schon dabei, gell? Aber es braucht nur sei Zeit, bis du die Maria rumkriegt hast, stimmt's? Geht net so einfach, wie du dir des denkt hast. Theres, jetzt is mir klar. Was? Du spinnst. Du bist mir viel zu ordinär, als dass ich mich mit dir rumstreiten dät. Des is mir nur recht. Was is, krieg ich jetzt mei heiß Wasser hergerichtet oder net, hä? Was gibt's zu lachen? Ah, die Theres hat grad bleed dahergeredt. An falschen 50er hat se mir gennt. Sie kann dich net leiden. Des weißt. Des zwickt mich net. Wie geht's am Stierl? Sauft schon. Lass des. Du bist schön, Maria. Ich weiß selber, wie ich ausschau. Maria, wenn ich di so anschau. Hör auf! Ich hab bloß einen gern gehabt und des war der Sepp. Wennst mein Freund bleiben willst, dann redst du solches Zeug nimmer. Hast mich verstanden? Ja. Und? Habt ihr schon rausgebracht, wo sie den Wengenroth hinversetzt haben? Na, aber der Basti is unterwegs. Er is in Grisenau drüben und horcht rum, wo sie den Wengenroth Franz hinversetzt haben. Ich hab ihn hingeschickt, um des rauszuspionieren. Und er werd's rausfinden, des garantier ich dir. Und dann, Toni? Dann, Maria, gschicht des, was ich dir und dem Sepp versprochen hab. Du tust das gewiss? Der Jager stirbt auf die gleiche Weis, wie er den Sepp hat sterben lassen. Er stirbt, Maria. Ich schwör das nochmal. Dann is ja gut. Maria. Ja? Mein Lohn? Da reden wir drüber, wenn's gschehen is. Maria, wie du mit dem Sepp beieinander gewesen bist, da warst du für mich unerreichbar. Da bist du für mich unantastbar gewesen. Jetzt is der Sepp tot. Ich hab sein Tod net wollen, des weißt du. Er war mein bester Freund. Wir haben oft von dir geredt, wenn wir dran waren, und er hat gewusst, dass ich dich gern hab, und er hat's auch verstanden. Jetzt, Maria, jetzt bist du frei. Jetzt brauch ich's von niemand mehr verbergen. Jetzt kann ich dir sagen, wie gern ich dich hab. Und Monika? Sie hat dich damals gepflegt. Ach was. Ich war ohne ihre Hilfe wieder gesund worden. Ich stirb doch nicht so leicht an einer Kugel, die ich mir selber vom Fuß rausschneiden kann. Ich brauch noch Zeit. Viel Zeit. Ich lass sie dir, Maria. Die Zeit. Was möchtest denn du da? Ich wollt nur mal schauen, wie du dich da so eingewohnt hast. Was geht denn das dich an? Ein bisserl was schon, Toni. Ah, möchtest mich wieder dran erinnern, was du alles schon für mich da hast? Es könnt net schaden, wenn du dich gelegentlich dran erinnern darfst. Ich will dir was sagen, das kotzt mich bald an. Toni, das Dorf wundert sich, dass du jetzt bei der Maria als Knecht arbeitst. Die Leit reden sogar drüber. Ach, Leit reden viel, wenn der Tag lang is. Lass reden. Der Sepp war mein bester Freund. Da is doch ganz normal, dass ich der Maria in der Wirtschaft helf. Passt da. Helfst ihr auch mit gute Ratschläge, gell? Das gehört wohl mit dazu. Oder wie meinst denn das? Toni, was habt ihr vor? Was wir vorhaben? Du und Maria. Hast du da rumspioniert? Ich hab net spioniert. Aber ich hab da vorhin am Fenster was gehört. Also doch spioniert, ha? Hast gehört, was wir geredet haben da herin? Jedes Wörtl hast mitgekriegt. Du tust mir weh, Toni, lass mich aus. Eine Antwort möcht ich haben. Jetzt lass mich doch schon aus, du Grobian. Red! Ja! Ich weiß alles. Was? Dass der Basti drüben in Griasenau rauskriegen sollt, wo sich der Wengenroth aufhält. Und dass du dem Sepp und der Maria geschworen hast, den Wengenroth umzubringen. Ja, gut, dann war's das halt. Jawohl! Ich hab der Maria versprochen, den Jager für die Gemeinheit zu bestrafen. Auge um Auge, Monika, Zahn um Zahn. Der Jager stirbt. Und wer mich daran hindern will, der ist in meinen Augen genauso dreckig und gemein wie der Wengenroth Franz. Toni, soll noch ein Mord geschehen? Ja, bist denn du ganz von Gott verlassen? Der Jager versteckt sich hinter seine Paragraphen. Aber ich hol mir'n, Sepp. Ich kauf mir'n. Das ist so gewiss wie das Amen im Vaterunser. Ja, Toni, bist denn du wirklich so verbohrt und vernagelt, dass du das nicht begreifen willst? Der Sepp, der ist an seinem Tod genauso schuldig Wird a Wengenrot an seiner Tat. Du kannst doch net noch a Mord begehn und die Sach noch dreckiger mache, als schon is. Das begreifst du net, weil's a Männersach is. A Männersach? A Neischufterei, sag ich. Und Maria is a dabei. Du bist jetzt staad und misch di da net ei. Ich tu's aber doch. Wo möchtst du hin? Mit der Maria reden. Das werst bleiben lassen. Du hinderst mich net dran. Maria is mei Freundin und ich werd jetzt mit ihr reden. Du gehst jetzt heim und wehe, du sagst der Maria ein Wort. Toni, ich hab Angst um dich. Um dich und Maria. Ihr zwei, ihr habt den Verstand verloren. Ihr stürzt euch ins Unglück. Wie oft soll ich noch sagen, dass du jetzt gehen sollst? Ich bleib, ich weiß alles. Du bist hinter ihr her. Ein Gefallen willst ihr tun, dass du's kriegst. Dass du's dir gefügig machst. Toni, was bist du nur für ein schlechter Kerl. Gut, ich geh. Zum Christian, ich sag ihm alles. Alles! Ja, geh zu, lauf ihm nach, aber lass dich nimmer blicken da herin! Was schreist denn so? Ah, die Monika hat mir da und saublöd dahergeredet. Warum? Na ja, sie hat rumspioniert und gehört, was mir geredet haben. Und jetzt muss ich's am Christian sagen. Am Christian? Ja, und? So is es doch. Mir tun's doch für ihn, für seinen Bruder. Ja, wenn's Gericht schon nicht imstand is, den Jäger zu bestrafen, dann sind wir die, die im Gericht sitzen. Ja. Jeder wird's Maul halten, wenn er erfahrt, wer den Wengenroth Franz. Sei staad! Ich kann's nimmer hören. Maria, bist du jetzt auf einmal nimmer dafür? Ich kann's nimmer hören! Soll sich ein Mensch auskennen mit den Weibern. Ja, was is denn da los? Kein Mensch da. Kein Braten im Rohr, kein Gugelhupf, nix. Oh, aber dicke Luft is. Das kann man direkt greifen. Ja, was is denn da? Wirtschaft? Is denn da keiner? Ja. Jessas, der Basti. Ja, grüß dich. Ja. Ja, komm doch einer. Ja, ja, ich komm. Gott sei Dank, wenigstens der. Ja. Mein Lieber, mein Lieber. Das ist also gut. Hilft freilich. Ja. Grüß dich Gott, Theres. Grüß dich. Na, dass man dich auch mal wieder sieht. Gell, das freut mich gleich selber. Ja. Ja, sitz dich nur gleich her. Ja, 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 ja. Magst was zum Essen und zum Trinken, gell? Nein, aber ein Magenwärmer tät mir gut. Kriegst, Basti. Ja. Kriegst gleich auf der Stell. Hey, was is denn los? Du bist ja, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, so aufgeschlossen zu mir. Was schnaufst du denn so? Ach, weißt, mir taugt's bald nimmer da am Hof. Gell? Seit der Sepp unter der Erden liegt, is in dem Haus nimmer schön. Ach, ich fühl mich gar nimmer wohl, Basti. Ja, wie das? Vertragst dich mit der Maria nimmer? Ach, komisch is geworden. Ganz anders wie früher. Ja, mei, sie hat's halt noch net verwunden, dass der Sepp tot is. Das mag schon sei, Basti, und ich mein, das sieh ich doch auch ei, dass man so was net über Nacht vergessen kann. Aber sich so in den Gedanken reinzufressen, dass es ohne den Sepp nimmer weitergehen soll, das find ich, mit Verlaub gesagt, übertrieben. Ja, mei, der eine kommt halt schneller über so was weg und der andere braucht länger, net? Und dann gibt's halt, die vergessen so was nie. Das Allerschlimmste is ja, dass nur noch auf das hört, was ihr dieser Lump, dieser Bazi da einredet. Ja, du meinst den Toni? Genau den. Ja, der is, der das Madel immer wieder an den Sepp erinnert. Bei jeder Gelegenheit. Er war halt dem Sepp sein bester Freund. Der Sepp, Gott sei seiner armen Seele gnädig, der war net viel besser als wie sei Spezi, der Toni. Ja, alle zwei waren se auf Lumperei aus. Bist net staad, Theres. Wenn dich der Toni so reden hört. Dem hab ich mei Meinung schon gesagt. Ja? Aber schon wie. Na du, dann pass nur auf, dass er dich net nausschmeißt. Er hat nimmi mehr zu sagen am Hof. Mir hab ich ein Mannsbild so dick gehabt wie den. Aber mi magst schon, gell? Ja, Basti. Sehr. ganz viel Zeer. Ja? Ja. Dann schenkst mir jetzt ganz viel Zeerschnaps ein. Ach so, Schlawiner, du. Basti? Hä? Bleibst über Nacht bei mir? Also, Theres, ich hab dir schon 100-mal gesagt, dass ich bei uns bleib, wenn ich bleib. Ja, ja, ich mein ja bei uns. Also gut, dann bleib ich bei euch. Prost. Ja. Prost, Basti. Lass dir's nur schmecken bei uns. Ah, du bist da. Ja, ich bin's, Maria, wenn's recht is. Wo kommst denn her? Von Grießenau. Aha. Ja, von Grießenau. Theres, geh in den Stall und schau nach, was a Stiel macht. Der Toni is im Stall. Da geh ich net naus. Dann suchst dir in der Küche Arbeit. Ich hab mit dem Basti was zu reden. Was denn? Das weiß doch ich net. Bringst a Nachricht mit? Ja. Im Allgäu is er. Kennst den Ort? No? In Oberstaufen. Wie hast du das so schnell rausgebracht? Durch Zufall. Weißt, jedes Mal, wenn ich in Grießenau bin, dann dischkrier ich ein wenig mit dem Postler dort. Ja, und so haben wir's heut auch gemacht, heut Vormittag. Im Postamt, nicht? Und wie ich so mit dem Lenz dischkrier, da kommt auf einmal die Wengenroth rein. Die Mutter, na ja, weißt schon. Also sie hat ein Riesenpackel dabei gehabt. Wahrscheinlich Wäsch für den Herrn Sohn. Ich mach einen langen Hals und lies die Adress. Oberstaufen im Allgäu. Der Franz Wengenroth ist in Oberstaufen. Wahrscheinlich ist er dort wieder am Forstamt angestellt. Beim Forstamt in Oberstaufen im Allgäu. Mir haben ihn also. Oh, mir ist jetzt direkt ein bissel plimerant zumut. Ja, was soll denn jetzt geschehen? Toni! Toni! Was ist, Maria? Komm rein, stumm. Aber da braut sich ein stockschwarzes Gewitter zusammen über dem Jäger. Er hat ihn. Wo ist er? In Oberstaufen im Allgäu. Es war also soweit, Maria. Wennst willst, kannst heut noch fahren. Ja, gut. Dann nemm ich den Zug um 7:30. Bissel einen größeren Koffer tät ich vielleicht brauchen. Kriegst. Und zieh dich anständig an. Da, für dei Mieh. Na, Geld nemm ich für das keins. Aber einen Schnaps brauch ich jetzt. Maria, es nimmt jetzt alles seinen vorbestimmten Lauf. Wir tun nichts Unrechts. Wir üben nur Gerechtigkeit aus. Hast du das verstanden, Maria? Ja, Toni. Ich nemm alles, was kommt jetzt, auf mich. Es geht in Ordnung. Heut auf die Nacht bin ich unterwegs. Herein! Grüß Gott. Ich bin der Vater des Franz Wengenroth. Eigentlich wollte meine Frau zu Ihnen kommen, aber ich bat sie, mich diesen Besuch machen zu lassen. Ich bin zu Ihnen gekommen, Fräulein Lechner. Bleiben Sie, Maria. Bitte. Ich wiss halt net, was mir zwei miteinander zum Reden hätten. Vor Ihnen steht ein vom Schicksal geprüfter Vater. Ich bin über die Tat meines Sohnes verzweifelt. Glauben Sie mir das, Maria. Schauen Sie mich an, Maria. Bitte. Ich hatte das Bedürfnis, zu Ihnen zu kommen. Was geschehen ist, ist erschütternd. Ich kann es immer noch nicht begreifen. Ja, ich stehe vor einem menschlichen Rätsel. Ich habe meinen Sohn als christlichen Menschen erzogen. Er hat mir nie irgendwelche charakterlichen Schwierigkeiten entgegengebracht. Er war ein Kind, ein Kind wie jedes andere, willig, gehorsam, kein Ausbund. Er hat nie irgendjemandem Leid zugefügt. Und plötzlich, plötzlich geschieht so etwas Furchtbares. Ein Mord war's! Ein Mord, ja. Ja, man kann es Mord nennen. Es gibt viele Arten des Mordes. Ich will sie hier nicht aufzählen. Ich will nur das aussprechen, was den Fall Sepp Angermayer vielleicht verständlicher machen könnte. Sparen Se einer des, Herr Forstmeister! Mein Sohn, Maria, ist erst 20 Jahre alt. Kein ausgereifter Mann also, der klar und besonnen jene Tat einstehen und sie verantworten müsste. Mein Franz ist erst vor einem halben Jahr aus der Forstschule gekommen. Den Kopf voller Vorschriften und Berufsinteressen. Und man hat ihm eingehämmert, er müsse staatliches Eigentum schützen. Und man hat ihm dazu die Mittel und das Recht in die Hände gelegt. Und er hat beides angewandt. Zu unser aller Unglück. Pfui Teufel, Jager! Mei Büxn is klan und ein toter Jager is koi Schand! Wir, Maria, meine Frau und ich, wir haben schwere Stunden hinter uns, glauben Sie mir das. Wär ich dem Sepp begegnet, es wär kein Blut geflossen. Es wär alles viel menschlicher verlaufen. Mein ist die Rache, steht schon im Alten Testament. Auge um Auge, Zahn um Zahn. Und wer mein Freund erschießt, Herr Forstmeister, der hat aa sei Leben vertan. Und wer sind Sie? Ich? Ich bin ein Freund von dem Umbrochten, Herr Forstmeister. Und warum geben Sie sich dann keine Mühe, mich zu verstehen? Weil Se herrisch nimmer des Beste aus de Gschichten macht. Staat bist jetzt. Ich bitt di, Toni, sei staat. Geh heim, Jagervater, und sag deim Buam, ich blas ihm sein Lebenslicht aus. Net geh, net so weggeh. Ja, denk an den Sepp. Mit vier Kugeln im Leib ist er gestorben. Elendiglich, eine ganze Nacht lang verreckt. Maria, dieser Mann ist der ärgste Feind meines Sohnes. Hören Sie nicht auf ihn. Raus, raus jetzt sonst! Leben Sie wohl, Maria. Vielleicht können wir ein andermal darüber reden. Ich wünsche es mir. Ich wünsche es mir von ganzem Herzen. Nicht nur meines Sohnes wegen. Jetzt hat er's aber mit der Angst durchgekriegt, ha? Der feine Herr Forstmeister. Du übertreibst, Toni. Hä? Ja, du übertreibst. Der Mann hat Schweres hinter sich. Genauso Schweres, wie ich hinter mir hab. Und du, du warst ungerecht zu ihm. Maria! Da schau mich net so an, es is ja so. Ja. Und der Jager? Was is mit dem? Der entgeht seiner gerechten Straf net. Grüß Gott beieinander. Was willst, Christian? Was werd er schon wollen? Das Gleiche, was der Jammerlappen wollen hat, der grad gegangen ist. Um Verzeihung bitten für den armen Jager, der's Pech gehabt hat, einen Menschen umzubringen. Dein Bruder! Um deinen Bruder ist's gegangen, Christian. Der Oberförster, der wollt uns Honig ums Maul schmieren. Und wenn ich net so was Ähnliches wie nausgschmissen hätt, dann waren se da herinnen e paar, die dein Bruder für schuldig und den Jager für unschuldig halten dan. Da drüber zu reden bin ich jetzt da, Toni. Fang an. Maria, die Moni war bei mir. Aha. Die Moni war bei mir und hat mir verraten, was du vorhast. Ist das dein Ernst? Willst du das Unglück noch vergrößern? Willst du einen zweiten Mord verüben lassen durch den da? Maria, red! Maria, du bist ihm kei Red schuldig. Der steckt mit dem Jagerbuam unter einer Decken. Maria, ich bitt dich, alles in der Welt, lass das nicht zu, du machst dich todunglücklich. Denk an deine Eltern, bei denen jetzt auch mein Bruder liegt. Gut kannst reden, Christian Angermayer. An dir ist wirklich ein Prediger verloren gegangen. Maria, merkst du das denn nicht, wie viel Mühe ich mir geb, dich auf dem rechten Weg zu halten? Maria, du weißt das doch, dass ich's dir bloß gut mein. Jetzt bist du aber stark, du Bürscherl, du. Lass los, Toni! Auf welcher Seite bist du? Auf der unseren oder auf der vom Jager, ha? Ich steh da, wo's recht steht. Aha. Auf der Seite vom Jager also. Ah, du weißt also, wo's recht steht? Du hast es ja schon längst erkennt. Ein Dreck hab ich erkennt. Ein Dreck kümmert ich mich ums sogenannte Recht. Der Jager gehört mir. Habt's gehört, mir gehört er. Jawohl! Der Jager stirbt. Horcht zu, was ich euch sag. Ich, der Brucker Toni von Rotmoos, hab geschworen, dass der Jager stirbt, und ich halt mein Schwur. Und wer einen Funken Ehrgefühl im Leib hat, der ruft mir jetzt zu: Jawohl, Brucker Toni, geh hin und schick den Wengenroth Franz da hin, wo er den Sepp hingeschickt hat. Hey, Basti! Maria! Ja, jetzt sagt's doch was! Ja, macht's doch euer Maul auf! Gib's auf, Toni. Stehst allein da mit deiner Meinung. Wo willst du hin? Gib mir den Weg frei. Wo du hin willst, möcht ich wissen. Ich geh in mei Kammer nauf, dann pack ich mei Koffer und dann zum Bahnhof. Ich fahr ins Allgäu. Es glust mir ein bissel nach Luftveränderung jetzt. Toni, du bleibst bei uns. Zum letzten Mal sag ich dir, gib mir den Weg frei, sonst. Toni, ich zwing dich, dass du bei uns bleibst. Oh, jetzt wird's sogar noch spaßig. Er zwingt mich. Toni, wenn du das jetzt tust, was du dir vorgenommen hast, dann. Dann? Dann zeig ich dich an. Du falscher Hund, du falscher Hund! Toni, Toni! Toni, ah! Ah, Christian! Wer hat denn da gestochen? Das ist ja nicht so. Oh, was kriegt er denn heut Schöns? Tee, lieber Basti. Was, en Tee? So ein schlappriges Zeug. Bring ihm lieber ein Maß Bier. Er hat en Tee verlangt, als dann kriegt er den auch. Als dann kriegt er den auch. Ja. Alles dreht sich bloß noch um den Herrn Christian. Ja, und ich bin da gar nimmer mehr da. Demnächst lass ich mich auch ein bissel anstechen. Dass mir auch so gut geht wie dem Herrn Christian. Ja, aber Theres! Theresia! Herrschaftszeiten, Basti! Was blärrst denn wie eine verlaufene Gans? Weil's wahr is. Hab ich dir nicht schon 100-mal gesagt, du sollst dort sein, weil wir einen kranken Patienten im Haus haben? Du, ich brauch auch meine Pflege, gell? Und wenn du die mir nicht angedeihen lässt, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät, dann pack ich meinen Koffer und geh wieder hausieren. So. Aber Bastilein! Was denn? Du müsstest du doch deine schönen, warmen Hausschorle wieder ausziehen. Und raus ins feindliche Leben. Ach, geh. Hast doch erst vorgestern gesagt, dass dir bei mir so... Bei uns. Dass dir bei uns so gut passt. Und dann hast gesagt, dass du das Hausieren satt hättest. Und dass doch nix über einen geordneten Lebenswandel geht. Ja, Basti, hast du's jetzt gesagt oder hast du's jetzt nicht gesagt? Ja, ich kann mich dunkel dran erinnern. Aha. Aber wie ich das gesagt hab, war da ein Schnaps gestanden. Jeden Tag drei, gell? Ja, die hast heit schon gehabt. Morgen kriegst wieder einen. Mei, wenn's nur schon morgen war. Bin ich froh, dass es am Christian wieder besser geht. Ja, und das ganz ohne Doktor. Geh, so gescheit wie der Doktor bin ich auch. Du, meine Pflasterl aus Dachsfett und Breitwegerichsaft, die flicken den angestochensten Angestochenen wieder zusammen. Wir sind dir ja auch so dankbar für die Quacksalberei, Basti. Ja, du, wenn wir den Doktor hätten kommen lassen müssen, war die ganze Geschicht wahrscheinlich an die große Glocken gehängt worden. Ja, und der Toni dazu. Der Malefizkerl, der elendige. Ja, nur gut, dass der Messerstich nicht gefährlicher ausgefallen ist. Ja, mein Lieber, viel hätt nicht gefehlt, dann hätt sich der Christian zum Sepp dazulegen können. Ja, das stimmt. Was macht er denn? Er schlaft. Und Maria? Die sitzt an seinem Bett und strickt. Sonst tut's nix. Geh, Basti. Ich mein, sonst tut's nix als wie stricken. Manchmal, da schaut's ihn auch an. Geh, sie schaut ihn an? Ja, du Moni, du, ich glaub, da kommt ein Gewitter. Na, besser ist, du gehst heit nicht auf die Leuderalm nauf zu dem Kerl. Lass ihn nur noch ein bissel in seiner Angst, dass der Christian sterben könnt. Je mehr der Toni schmort, desto eher kommt er wieder zu Verstand. Aber Theres, ich kann doch den Toni nicht mutterseelenallein in der Almhütte sitzen lassen. Ich hab ihm versprochen, dass ich heit zu ihm naufkomm. Er wart auf mich und außerdem ist ihm der Tabak ausgegangen. Kommt gar nicht in Frage. Heit gehst mer nicht nauf, verstanden? Ein Wetter kommt. Du, in der Dunkelheit brichst du womöglich noch alle Knochen. Ah, Moni, du, hast du dem Toni wirklich nicht gesagt, dass es am Christian schon besser geht? Kein Wort. Ich hab sogar gesagt, es gangert ihm so schlecht, dass wir bald dran denken, einen Pfarrer zu holen. Was, das hast du gesagt? Grad so, Basti. Also, das ist ja die reinste Tierquälerei. Na, na, na. Ganz recht so, Moni. Hort's ihm nur schön ei, dem Kerl. So klar muss er werden. So klar. Aha. Was, aha? Ja, mich möchtst du auch so klar haben, gell? Na, Basti, so wie du bist, kannst schon bleiben. Stellt euch einmal nebeneinander hin. Hä? Zu was soll denn das gut sein? Ja, ich will halt was schauen. Jetzt stellt euch halt schon mal nebeneinander. Nicht so, Basti. Jetzt musst du deinen Arm unter den von der Theres neischieben. Ja. Ja. Was soll denn das heißen? Ja, ihr seid ein wunderschönes Paar. Siehst, was ich immer sag? Halt, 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 halt. Bis jetzt bin ich immer mein eigener Herr gewesen, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät. Und der möcht ich auch bleiben. Oha. Geh, ganz ein ausgeschäumter Kerl bist, dass ich dir nur sag. Meinst vielleicht, ich hab das Essen umsonst hinten und vorn neigesteckt, ha? Basti, verstehst du denn wirklich nicht, was die Theres will, ha? Sakra, sakra, jetzt kreisen sie mich ein wie eine Wuldsau, die abgeschossen werden soll. Mag aber nicht heiraten. Außerdem hab ich ein Gelübde abgelegt. Ja, und ein Gelübde muss man nämlich einhalten. Geh, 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 geh. Das mit dem Gelübde, das ist doch ein Käs. Eine Ausred ist von dir. Seit Jahr und Tag kommst her und lässt dich von der Theres rausfordern. Im Winter, da magst du schon warm hocken, gell? Aber sobald's Frühjahr kommt, bist du wieder dahin und treibst im Land rum. Sag, Basti, ist das ein Leben, ha? Na ja, wahr is schon. Na, wenn du's nur grad einsiehst. Ich sieh's ja ein. Ja, dann heirat mich doch endlich, du Hirsch. Basti, wirst du's bestimmt nicht bereuen. Oh, ich schwitz wie in der Höll. Ich sieh kein Tier nimmer. Jetzt haben sie mich da, wo sie mich haben wollen, die Malefizweiber. Also gut, ich heirat die Theres. Basti! Aber erst, wenn der Brucker Toni der Wilderei ein für alle Mal abschwört. So, und jetzt geh ich in die Küche naus. Ja, die Fenster zumachen, net dass mer ins Bier neirennt, gell? So ein auskochter Bazi, so ein auskochter. Geh, so was schwört doch der Toni nie ab. Das weiß der Bazi, der Schlechte, ganz genau. A Wederkumm, Moni. Der Basti soll schauen, dass alle Fenster und Türen zu sind. Er ist grad dabei. Was ist? Schlaft er? Ja, ganz fest. Ich denk, wir brauchen jetzt keine Angst mehr haben. Er ist überm Berg. Gott sei Dank. Mich freut's, Maria, dass du genau wie der Christian überm Berg bist. Nur ich, ich tapp halt allawei noch im Dunkeln rum und find mein Weg nimmer. Gehst halt wieder zum Toni. Ich kann net weit. Bei dem Weder. Er wird's eisehn. Gehst halt morgen. Schau, Moni, es wiederholt sich alles im Leben. Meistens aber nur 's Schlechte, Maria. Schau, vor 2 Jahr, da war's fast so wie heit. Der Toni is krank dagelegen und ich bin bei ihm gesessen und hab ihn gepflegt. Und jetzt muss ich's wieder tun. Bloß auf a andere Weis. Maria, darf er wieder zu dir kommen? Wer einen Frieden bringt, darf jederzeit kommen. Er wird nur dann kommen, wenn er ihn bringt. Toni, du? Ja, ich, Maria. Wie geht's dem Christian? Komm rei. Wo sind dann die anderen? In der Küch. Sag, Maria, wie steht's um den Christian? Schlimm? Der Herrgott hat noch einmal ein Eisehn gehabt. Er hat's nicht zulassen wollen, dass noch ein Mensch stirbt. Der Christian? Es geht ihm besser. Oh, Maria. Du weißt net, was das für mich bedeutet. Du weißt net, was ich die letzten Tag mitgemacht hab. Jetzt weiß ich, wie's dem Franz Wengenroth zumut is. Das is die Hölle auf Erden, das brennt da drin wie Feuer und man kommt auf den Gedanken, sich selbst wegzuschaffen, weil man's nimmer aushält. Vor lauter Angst, Gewissensqual und Reue. Ich versteh's, Toni. Nein. Nein, Maria, das hätt net so weit kommen dürfen. Ich weiß net, was in mich gefahren is. Ich bin narrisch gewesen. Wie kann man einen Menschen niederstechen, der nix da hat? Es ist ja noch einmal gut ausgegangen. Zieht draus die Lehr, dass sich der Mensch nicht so weit vergessen darf, dass er sich an einem anderen Menschen vergreift. Mit dem Messer in der Hand. Oder mit einem Gewehr. Wie der Franz Wengenroth. Nein, Maria, ich bin kuriert. Das, was ich die letzten Tag mitgemacht hab, das wird der Wengenroth Franz sein ganzes Leben lang mitmachen müssen. Das hab ich eingesehen und das hat mich auch wieder zur Vernunft kommen lassen. Ich freu mich, Toni. Aber jetzt müssen wir staad sein, weil er schlaft. Maria, ist er wirklich überm Berg? Er hat's überwunden. Die ersten Tag waren schlimm mit ihm. Und wir haben schon gedacht, der Doktor müsst her. Aber nachher hat der Basti mit seine Trankerl und seine Pechpflasterl angefangen und dem Christian ist besser gegangen von Tag zu Tag. Der Basti, der alte Hallodri, der. Ich möcht ihm die Hand drücken. Bei der Theres ist er drin. Die lasst ihn nimmer aus. Sie hat schon recht. Sie soll ihn nur festhalten. Wie die Moni dich, gell? Ja, Maria. Wie die Moni mich. Du, Toni, die Monika, die hat viel für uns, für dich da. Weißt du das? Ich weiß, Maria, und das möcht ich jetzt auch sagen. Tu's. Es ist ja alles gut, Toni. Ja, alles ist gut. Hast du mit der Maria schon geredet? Und bist mit dir selber ins Reine gekommen? Und das andere? Das Wildern? Du lässt das sein? so. Ich schwör das, Monika, bei meiner Seel. Ich bin verloren. Basti, mir gheerst! Der feine Herr dät jetzt sagen, es ist nix mehr zum Ändern. Kumm, Toni. Wohin denn? Ja, zum Christian. Na halt! Wart einmal, ihr müsst ihm was ausrichten. Was denn? Dass sich der Herr Sebastian Scheuchlireiter und die Jungfrau Theresia Gundelfinger als Verlobte empfehlen. Basti! Theres! Wir gratulieren! Wir danken! Mein Lieber. Jetzt geht für mich der Ernst des Lebens an, wie der feine Herr zu sagen pflegen tät.